Ja. Dann ich von anderen. Buy Mac-10s and do a drive-by. Ich nehme an, das heißt während dem Laufen schießen. While singing 50 Cent Song. Was? Come in the club, what a full of bub. Ja, das ist schon. Was? Was müssen wir machen? Hoffentlich ist unser Teammate weg. Also, Shift Walk, hä? Okay, guys, only Shift Walk. I'm the captain here. Look at me, I'm the captain now. Ja. Ja, die hohen Details ploppen da auf in dieser Geschwindigkeit. Ja, schon. Oder der Berosche. Einer down. Einer beim Hütli. Fuck, stimmt, ich hab nur eine Waffe auflesen. Ich warte, bis Charlene stirbt. Kannst du Reroll machen? Ah, du bist der alle Kassetten, stimmt. Okay, Reroll. Und Reroll. Switch hands for your mouse and keyboard. Oh Ja, shit! nein, das kann ich nicht machen. Doch. Da noch Wir eins. haben Wir einfach müssen. zu wenig Platz. Wir müssen. Ja, ich kann's nicht. Ich kann's Wir nicht. müssen. Okay. Wir müssen. Also Hand übers wechseln. Kreuz. Ja, Übers übers Kreuz Kreuz. halt. Oh mein Gott. Oh mein Gott, warte schnell. So, jetzt. Ah, Alter! Alter. So, Komm ich jetzt. weg. Komm, geh weg. Ich kann nicht weg! Warte. Wie rühre ich das schon wieder weg? So. Oh Weißt, shit, wir was? sind einfach im Spaden, wo man säckelt. Nachladen. Ich hab gedacht, wenn Alter. einer so einen umgebrungen. Ich kill jetzt. Warte, ich kill jetzt einen. Da oben so. ist eigentlich schon stumm Ah, Mann. einer. Ich habe verdammt Mühe. Ich drücke mit der Link. Zum Glück bin ich schon verreckt. Oh mein Gott. Dort ist einer. Nein, Oh, ich hab den gekillt. Nein, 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 nein! Okay, ich bin tot. Sorry, we have some issues here. Ich kann nicht können laufen. Ey. I switch my mouse with my keyboard by mistake. By mistake. Charlene, du bist so schlecht. Komm, wir giftet an dem Typ. Ja, du hast die Skins. Ja, warte. Ich hab glaub etwas. Nein, schreib ihm So aber, schlecht. schreib ihm zuerst, schreib ihm zuerst. Ja, sicher. Charlene! Hab's doch noch vor der Okay, hören, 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 hören. Jetzt jedes Mal, sobald er anfängt zu schiessen, müsst ihr das ganze Magazin leeren, bevor er weitermacht. Was? Ja, sobald er anfängt zu schiessen, darf er nicht aufhören. Er muss das ganze Magazin leeren. Ah, okay. Bis Ich es weiß wieder nachladet. Heck nein. Ja, Tag 9. Duels. Er muss es voll durchschiessen. P90. Ah ja, stimmt. Das ist richtig geil in der einen Situation. Und nicht nachladen, oder? Nein, also ja, es tut ja nachher vorladen. Wow. Ja, 23 kann ich ihm noch geben. Shit, ich muss weiter schiessen. Darf ich die Waffe wechseln? Da muss ich schnell leeren. So jetzt. Links ist einer. Alter, mit der M41 ist das weißt du scheiße. Nein. Und mit der M41 ist das weißt du Kack. Das ist ja nach 3 Kills oder 4 oder so schon. 7. Nein. Also, next. Sie fliegen, ja. Hören, hören, hören. Wir dürfen nur noch vorwärts laufen. Oh, also drücke gehen die Plus Forward in der Konsole. Nein, ich mach's Doch, einfach. mach Einfach. es, mach es. Plus. Ich drücke jetzt nur noch W. Forward. Warte, ich muss noch kaufen. Oh fuck, ich sollte noch kaufen. Nicht, kein Sidesteps, Kann mich jemand blocken? Kann mich jemand kein blocken? Backwards, nix, hä? Ich fliege im Fall. Ja, ich habe jetzt Plus Forward ein. Der hat mich umgebrungen. Ja Was doch, soll das? Sidesteppen darfst du sicher. Du Nein! musst dich einfach Nein, immer, musst doch, mit du der musst dich Maus. einfach immer vorne bewegen. Musst ja mit der Maus. Ja, du musst alles mit dem ausmachen. Ah, das steht. Warte, ich kann mir einen Tag 9 kaufen, gab es im Säckchen. Oh shit, ich kann gar nicht mehr Kannst gar kaufen. nicht mehr. Weißt Wieso du, hat das ah, eigentlich mich umgebrungen? Nein, mich eigentlich noch Wunder. Das Blöde ist auch beim Schießen und Laufen halt. Ja, du hast jetzt aber Sidesteps gemacht, ne? Ich tut mir minus Forward, hoffe. P90 only. P90 only. Ja, nein, das gewinnen wir sogar. Ja, machen wir. Wir müssen. P90. Er ist am Rauchen. Ja, kein Problem. Also, P90 only. Einer vor der Hütte Ich drin. bin down. 40 kann ich ihm noch geben. Oh, einer ist auf Dings. Dropdown einer. Zweimal abziehen. Two-Man Towers anywhere. Last man has to rush or ninja defuse. Was? Überall das Zweite an. Simon. Ja. Und dieser. Und was muss immer das Zweite aufeinander oben sein? Ja, Nein, das statt schaffen wir Two-Man Towers anywhere. Last man has to rush or ninja defuse. Ah, das Aha, wir haben müssen uns auch einfach dann. das Zweite irgendwo aufstellen. Okay. Ja, und du mal laufen. Charlene, wo gehen wir? Nein, wir laufen gerade eh nicht. Wir gehen Ich hab dieses noch drin. Forward. Ja, nimm mich das raus. minus forward. Ah, jetzt bleiben wir hier. Ja. Jetzt hoffen wir, dass sie da kommen. Das ist nicht laut. Das war meine Flash gewesen. Ich sehe nichts. Ich mache anfangs Reroll. Also, steh auf. Er steht nicht davor, er steht nicht davor. Also ich schaue eigentlich. Ne. Next war only snipers, no scope allowed. Achtung, Flash zu Berg. Du schaust unten, hä? Ich schaue, wenn er oben durch einen Smoke pusht. Achtung, Flash. Kann man Ja. gar nicht machen. Wenn wir vorher laufen, am anderen Ort, hinter einem Also. Stein, gehen wir hinter einem Stein. Oh, dort ist einer! Ich muss jetzt rushen, hä? Ja. Nein. Stimmt das? Ja. Jetzt muss er Ninja Defuse oder setzen halt. Oder verlieren. Tot. Next ist No Scopes. Kann ich auch SG kaufen? Nein, Ja, ich hab sicher SG. also SSG, ja. SSG. Nur Ich hab das SG auch. benutzen. Okay. Und nur No SSG. Scope, No Scope. Nein, ich meine nur, weißt du, kein Pistol benutzen. Aha, ja, nur SSG. Ich gehe Dropdown. Sorry. Wer weißt du, ich flash den Drop rein. Gehst du ab? Weißt du gut. Unten ist einer, unten ist einer. Warte, warte. Ich habe da keine Chance, ey. Hau ab. Wo ist der andere? Oh, Karl, vielleicht hat er sich wieder umgebrungen. Ist das nicht Charlene? Nein, das ist Charlene. Oh. So, jetzt zeige ich euch, wie No-Scope geht. Oder auch nicht. The players of your team must hide as well as possible. The last man standing wins. Wir müssen Was? alle verstecken. Alle verstecken. Einfach verstecken. Der Letzte, der überlebt, hat gewonnen. Hat gewonnen. Da hab ich auch nicht wollen. Oh, sorry. Das ist schon gut. Lol, man sieht, dass das WC besetzt ist. Am Boden. Ich weiß, das ist geil. Ich kann nicht, du darfst nicht bei mir sein. Ich bin gar nicht bei dir. einzeln. Wer ist das da? Doch, das bist du. Nein, er ist raus. 24 Stunden lang. Oh! Und echt eine. Das smoke ich da vorne. Wer ist wo versteckt? Ich habe einfach keine Waffe, also nur eine Glock. Ich auch. Wo bist du versteckt? Im Turm? Sag ich nicht. Triff ich echt die Leiter. Hinter uns! Ist das schon drin? Scheiße. Bist du die Letzte? Ja, sie hat gewonnen. Ja. Das ist geil. Wie die Juden damals. Hören, bei jedem Kill musst du in den Chat hineinschreiben, I'm sorry. Ja, das muss. Okay. Bei jedem Kill, den du machst. Aber jetzt immer, oder? Nur Schnell in der- kopieren. I'm sorry. Ctrl A, Ctrl C, Ah, danke. nein, das schreibe ich. Das darf man ja sogar hören. Ja, voll. Jetzt sehr jetzt. Hinter uns. Ah, ja, sechs Leben noch, ist gut. Aber das sollte man einen umbringen. Oh shit! Jetzt ist nur er. Es hat nicht mal einer geschafft, I'm sorry. Also machen wir es nochmal, komm. Wir sind Also. so schlecht. Mal Copy Paste. Hat er Frags oder was hat er? Ja, der hat eine Frage. Sorry, ich habe eine Frags. Ja, auf die Seite, verdammt. Darf ich lang killen, wenn er kommt. Dann jedes Mal. Ah, damn! Ah, Uli fuck. Maurer, I'm sorry. Schreib schon verdammt lang. Ja, ich habe nicht Copy-Paste. Hey, da hat nur jemand rumgebrummt. Okay, das ist kein Headshot. It really hurt. Einer pusht lang. Come on, Chicken, nochmal sorry. Ne, next brauchen wir Crosshair. Crosshair Konsole. Schön, Chicken, gut machst du das. Rechts. Oh. Oh, Konsole auf schreiben Crosshair 0. Oh, das ist geil! Ja, nein, Alter. Da kann man noch einfach wieder Crosshair 1. Ja, schnell aus. nachher einfach wieder Crosshair 1. Sicher, Warte, sicher. ich probiere es gerade. Jetzt habe ich 0, sehe nichts. Ja. Crosshair 1. Ja, einfach 0. Okay, gut. Gut. Oh, Warte, das gibt geil. ein Mac 10. Ja, okay. Da habe ich ja Übung seit letztem Ding. Nein, voll daneben geschossen. Dort kommt einer, ganz Seite. Oh. Wow! Oh ja, ist klar. Zwei Und Hits. next one. Der Du Typ. musst Konsole rechts. plus left eingeben oder plus right. Also ich mache plus right. Plus right. So. Wow. Ja, geil. Viel Spaß. Habt ihr es gemacht? Oh. Oh mein Gott. Ne? Wie tue ich mich jetzt. What? Ich check's nicht, Mann. Mir Gott. Mir wird schwindelig, Mann. Oh mein Gott. Ich komme nicht vorwärts. Ich bin jetzt schon gleich bei B. Ich muss mit der Maus dagegen lenken. Ich auch, aber der Typ muss jetzt! Du musst mit umdrehen. Du bist eine Ballerina. Wenn du vorne laufst, Ja, ich weiß. du kannst laufen, dann musst du schnell wieder drehen. Einfach auch links drücken. Jetzt lass mich! Alter, mir wird schwindelig. Scheiße. Oh Mann, wie nehme ich das wieder weg? Minus, Minus. left. Oh mein Gott. Oh mein Gott, das ist schlimm. Microphone activated. Also, lass ich meine Sensitivity schnell ein bisschen auftun. Einfach der Erste geht voraus Ja. und wir andere, wenn du einen entdeckt hast, neiden. Laufe so einen Bot mit der Nade aufgezogen rum. Ja. Wir müssen jetzt warten, bis er einen entdeckt und er muss uns sagen, wo. Das ist nicht mehr hier. Geil. Ja, plant mal. Kann ich nicht, ich habe Unbe Dropdown, hier ist einer, hier ist einer. Dropdown, also neiden. Netz Tech 9. Nein! Oh, reingekommen. So, next one. Ja. Dann ich vom anderen weg. Buy McTens and do a drive-by. Ich nehme an, das heißt während dem Laufen schießen. While singing 50 Cent Song. Was? Come in the club, we're full of pub. Ja, das ist schon. Was? Was müssen wir machen? Mac 10, alle Mac 10 und während dem Laufen ist voll schießen. Da lasse ich Sound reinlaufen. Oh, Da jetzt shit. noch ein paar Mac Musst du 10. jetzt da noch singen, oder wie? Gehen wir B. Eigentlich schon, ja. Komm, wir gehen Dropdown, Dropdown, können wir Dropdown. Headshot. Wow. Hat umgelegt. Also wir dürfen nicht stehen und schießen, sondern wir müssen schießen und laufen. Ich flashe drauf, dann gehen wir etwa. Los geht's. Okay. Welcome to the candy shop. Dun, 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 dun. Nee, der ist schon lower, und da laufen, ja. Ja, ich habe noch keinen gesehen, Mann. Easy plenty dash. Ah, ich hab die Bombe. Wow, der Plant kann ich offen, aber. Also wir dürfen nur im Säckel. Geh nicht zu weit hinten. Ja, nur im Säckel. Säckel. Können killen. Wir müssen näher gehen. Ja, perfekt. Ich habe noch keinen gesehen. Ja, einer kommt von hinten. Wo? Er ist Ja, lang, lang. oben, kommt runter. Wie lang? Nochmal einer. Willst du vielleicht schiessen, oder? Nein. Was hast du jetzt gewartet, Drucker? Ich hab gedacht, ich treffe eh nicht so weit. Ja, doch. Sie haben es nicht gepafft. Er hat 20 Leben! Los, sie haben die SMGs weißt du nicht gepafft. Ah, Der Typ stimmt, ist Mann. genau im Säckel. Ah, was wie? wir müssen falsche Calls machen. Okay. Also jeder dritte, aber wir machen alle Calls falsch. Also wenn ihr einen Ich seht, geh B. müsst ihr einen falschen Call machen. Ich gehe B. Also ich gehe Ich B, geh aber B. in Wahrheit kann ich A. In dem Fall. Das war schon mein Plan gewesen. Meiner ist am Anfang, ich hab's zuerst gesagt. Zweites gesagt. B, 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 B. Einer Drop, einer Drop, einer Drop. Sauber! 17! Zu geil. Stimmt gar nicht, das sind mindestens etwa 23 gewesen, wenn ich lüge. Und sie gehen richtig B, nicht oben. GG! Wie viele Runden noch? Guys, Ah, ist fertig. If you gotta try out Stretch Roulette, if you got a smurf and you don't care about losing, try it out. Pretty funny.